Fangen mer widder Minuten frieher an, dann fangen mer widder Minuten frieher an, dann du ich widder Minuten lang, du ich noch e bissel an meiner Pipp umeinander schrauben. Dann tun mer noch e bissel an der Pipp umeinander schrauben. So, e bissel abputzen. Newa. Newa, Moment, Moment. Weißt, für das hat der Dampfer von Welt e Kloroll neben dem PC. Nur aus dem Grund. Nur aus dem Grund. Damit er immer schön brav da, wart, bevor ich mich wieder selber hör, muss ich schnell da einen Ton ausmachen, so. So, damit man da schön rundum putzen kann. Nee. Flo! Wird Zeit zum Unterhosen wechseln. Wird Zeit zum Unterhosen wechseln. Geh, frei mich schon, denn das SPÜ ist extrem geil, meiner Meinung nach. Ich bin ehrlich gesagt, Mister Flo, as always, merci. Ich mag eh schon nix mehr sagen. Ich muss ja mal mei Pipp putzen, ja? Ihr möcht, dass ich Minuten frieher anfang, dann putz ich a Minuten länger mei Pipp. Kinder, so schaut's halt einmal aus. So. Ein Luftschlitz sauber mache, so, damit mer mich nicht da über an der Letten umeinander zuzeln. Never, never, ja richtig, ja freilich, so. Achtung, Testpipp. Da, furchtbar. Ja. Er läuft bei mir! Allahu Akbar! Das verdient Kruzifix. Hashtag. Ja, das ist Ansichtssache wieder. Leute, danke. Bitte nicht die ersten zwei Donations schon wieder zweistellig. Jetzt, und während dem Spiel ist heit a Ruhe. Ist klar, ich mag nicht, das kriegen wir doch als Community, kriegen wir doch das hin. Oder dass das während dem Spiel, oder wenn sich einmal einer verirrt, ja, da sagt da kein Mensch was, aber dieses Dauergebombe mit Donations, das ist einmal eine Ruhe jetzt. So. Jetzt werfen wir mal das Ding da weg, dann zuzelt mer da noch schnell rein. So, Moment, dann zuzelt mer da noch schnell rein. Warte. So wie es eigentlich immer los ist. So, eigentlich geht's jetzt los. Pass auf. Drei, zwei, eins. Herr Sauerstoff! Bin ich scheißen aufgeht, wie bist du, du sitzt am Scheißhaus. Ja, du hast vorgesorgt. Hast du was Sauberes ausgedenkt? So, Moment. Hey, Jodel, ich hab noch nicht mehr habe die Ehre gesagt, Leute. So, jetzt geht's los. Habe die Ehre miteinander. Ich bin's, der Birger, an diesem wunderschönen Mickelabend, 20 Uhr, in voller Ehrfurcht, um ehrlich zu sein. Ich hab nicht damit gerechnet, also am Montag, leck mir am Arsch, Alter. Leck mir am Arsch, Alter. Fucking Blair Witch, fucking anstrengend. For fuck's sake. Was mich zum gleich einmal vorweg interessiert. Hört sich bei euch der Sound anders an? Mei Schmatz wahrscheinlich noch nicht, aber in-game hoffe ich. Ja, wir haben ja schon seit Anbeginn der Zeit das Problem, dass die In-Game-Sounds und so weiter so komisch hallen. Das liegt daran, dass das da ein Surround-Headset ist und mein OBS, also mein Programm, das ich da hab, das das Zeug da streamt und den Sound dann zusammenrechnet, Stereo ist. Hast eh schon wieder was? Das Nervenbier bei. Ist kein Bier. Ja, so ehrlich muss ich auch sein. Mister E-Bims oder L-Bims? Mister E-Bims! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad! Squad, Squad, Squad! Bester Squad! Ab in den Chat, habe dritt, Mister E-Bims! Muss ich das eigentlich noch sagen? Eigentlich muss der Chat jetzt schon am Eskalieren sein. Bam, bam, bam! Straight to your face! Soundbar. Also das werden wir jetzt dann gleich mit dem Ingame-Sound, werden wir das gleich feststellen. Ich hoffe, es funktioniert folgendermaßen. Da han in einem Surround 7:1, 5:1, whatever, han einfach mehrere Soundkanäle, damit Sound von hinten kommt, von vorn, von der Seite und Bass hat einen extra Kanal und so weiter. Was hältst du von 90er Hip-Hop, so die Richtung Tupac, Dr. Dre? Hast du ein neues Mikro und was? Was, was, was? Und hast du deine Kopfhörer gescheit geklebt? Das sind neue. Die hat mir ein Kumpel mehr oder weniger geschenkt. Für einen Zehner. Yalla, Habibi, Bruder, küss dein Auge, Digga, Herr Weidinger, vergelt's Gott für den Zwickel. Wo war ich jetzt stehen geblieben? Ja, genau. Dann rechnet OBS diese sieben oder acht Kanäle zu zwo Stereokanäle obber und do geht einfach die Hälfte vorn und die Hälfte hinten ab. Und deswegen hört sich das so komisch hallert an, weil ihr die Hälfte vom Sound gar nicht mitkriegt. Jetzt hab ich mein Headset auf Stereo umgestellt, in der Hoffnung, dass bei euch der volle Sound ankommt. Weil das Spiel, 80 % davon macht der Sound aus. Darum, falls ihr Kopfhörer auf habt, voll aufdrehen, falls ihr am Fernseh sitzt, aufdrehen. Nur dann, ich hab mir den Stream vom Montag auch nachträglich nochmal so ein bissel angeschaut, weil mich das interessiert hat, wie kriegt ihr das mit? Und ich hab mir's auch am Fernseh angeschaut und stell fest, so, ihr hört's die Hälfte gar nicht. Ihr hört's die Hälfte gar nicht, was in dem, ach, Alter. Hau dr Birger für, nein. Also bis jetzt ist das schlimmer wie Visage. Ich sag das, wie's ist. Habe die RRRT Burger. Herr Reisinger. Ja, nice Headset, spätestens noch Visage werde ich das brauchen. Nee. Nee. Herr Reisinger, merci. Hört halt auf mit den fetten Beträgen, bitte. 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 Meine Steuerberaterin fangt schon an zum fragen, Alter, was tust du eigentlich? Und wenn ich der sag, ja, eigentlich nix, dann sagt die auch irgendwann einmal, das gibt's nicht. Hört halt jetzt bitte schön auf, endlich. So, Babyelefant. So, ohne an die Bib. Wie geht's euch? Wie geht's euch? Mir geht's blendend. Für mich ist die Woche schon wieder fast gegangen. Das gefällt mir. Ja, erst einmal so hier 3, 4 Tage arbeiten nach 3,5 Wochen. Aber die gingen so locker flockig von der Hand, Alter. Voll, voll, voll! Habe die Ehre und scheiße, nicht so viel in den Stuhl rein, weil Pro-Gamer haben ja keine Hosen anbezogen. Genau, und länger Zeitung drunter. Das ist ganz wichtig. Also, essentiell. Oder du kaufst, ich kaufe natürlich jede Woche ein neuer DXRacer. Jede Woche ein neuer. Das ist eh klar. Ich mein, du kannst nicht den Stuhl vollscheißen und vollbrunzen und dann sagen, das, ich mein, das merkt ja keiner. Das darf wahrscheinlich wirklich keiner merken. Was, muss gleich trainieren, danach schau ich weiter. Wie trainieren? Ich versteh die Frage nicht. Weiß ich nicht. Ich hab wahrscheinlich mehr Puls bei dem Spiel wie jeder beim Trainieren. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Was bitte an Merch auch für Menschenbabys? Warum denn für Menschenbabys? Wie meinst du für Menschenbabys? Save Menschenbabys, don't serviere Weißwurst. Hoppala, hat's mir ein Koppel ausgedroschen. Fix Mari, oder? Fix Mari. So, jetzt bin ich gespannt auf den Sound. Also ich hab schon das Problem ein bissel, dass der Stereo-Sound natürlich nicht so fett daherkommt wie der Surround-Sound. Ich hör Donations kaum, muss ich ganz ehrlich sagen. Auf geht's, Leute, Steuer. Ja, nein, nein, nein. Herr Weidinger, vergelt's Gott für deinen Zwickel. Beziehungsweise für den Euro, weil den anderen Euro sack ich YouTube ein. Wenn du einen Superchat benutzt. Das ist vielleicht einmal so eine kleine Info, das erste, zweite Mal nach der Sommerpause. Schaut einmal nicht, wenn man das sagt. Wie viele Leute haben denn überhaupt da? Knapp 800. Habe die Ehre an euch alle. Einen wunderschönen guten Abend. Ich bin der Birger, wir spielen heute Blair Witch und bis jetzt ist Blair Witch schlimmer als Visage. Ich sag das ganz ehrlich, die zwei Momente, wo dieses Drecksviech gekommen ist, hab ich gemeint, mich nimmt's total. Total. Mich nimmt's. Nimmt's mich weg. Was? Ja, Babys halt. Ja, wie, ja, aber Menschenbabys sind gar nicht so cool wie Katzenbabys. True Story, Bro. Flo! Real Talk Birger, reden die Leute dich teilweise komisch an, weil du Streamer bist? Na, eigentlich, lustigerweise eigentlich gar nicht. Also es gibt nahezu, ich hab noch nirgends irgendwie, vielleicht hab ich das mit dem Hashtag Geldgeiler Wichser ja den Leuten auch schon den Wind aus die Segel ein wenig genommen. Mich redt keiner komisch an, ne? Na. Falls du jetzt das komisch anreden meinst, das ich jetzt drunter verstehe tät. So quasi so, wie tät ich das jetzt einschätzen, so, ah ja, schau dir her mal, der gnädige Herr Streamer, bla bla bla, oder der gnädige Herr, mich kennt jetzt halber Bayern, bla bla bla. Na, eigentlich nicht. Eigentlich nicht. Ich glaub, wir sind da anders, man sagt das bei uns einfach nicht. Ich glaub, dass sich das massiv viele Leute denken, das ist mir aber scheißegal. Mir wär's ja scheißegal, wenn sie's sagen. Also, ja und? Ich wär auch grantig, wenn ich den ganzen Tag, wenn's nicht für mich gelangt, wie viel Millipackerl ins Regal ramme. Wär ich auch grantig, tut mir leid. Ja. Was, Baby-Elefanten-Merch? Chris, du weißt, was das heißt. Wir brauchen einen Baby-Elefant. Spiel einmal FNAF VR. Ich weiß nicht, was FNAF ist. Wir haben nur noch eine Minute, Kinder. Was, die Blair Witch? Metallhorror vom Feinsten. Ja, wenn's nur grad das war, dann war's ja toll. Dann darf's mich nicht stressen. So, wir haben die 10 Minuten fast voll für alle, die neu dabei sind. Wir haben ja immer so 10 Minuten Einfindungsphase, da schmatzt ma ein wenig und dann, und was weiß ich, was uns grad einfällt, und dann fangen wir an mit Spielen. Wir starten das Spiel. Ich hoff, dass mein Headset ist ja irgendwie so leise, ich weiß es nicht. Warum hast du den Stream vom Montag nicht hochgeladen? Das fragen mich auch immer wieder, ja. So, jetzt alle mal aufpassen. Das muss ich ja immer und immer wieder sagen. Da gehört eigentlich schon fast ein Video dazu gemacht, weil ich glaub, dass 80 Prozent von den Leuten das einfach nicht verstehen. Die Streams, die ich jetzt grad mach, die han eine Minute, nachdem ich auf Beenden druck, als Video verfügbar. Sofern's nicht länger wie 2 Stunden dauern, dann wird ein kleiner Teil weggeschnitten, bis es verarbeitet worden ist. Ihr findt die in der Suche nicht. Warum nicht? Weil ich diese Stream-Videos auf nicht gelistet stell. Steven! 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 Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbiss Squad. So. Ihr findt's aber in meinem Kanal. Da geht's ihr auf meinen Kanal, scrollt zwei Blöcke obe, dann ist da eine Playlist mit alle vergangenen Streams und sogar einzelne Playlists, alle schön sauber sortiert nach Spiel und so weiter. Da findt ihr die Streams drin und dann klickst du drauf, schaust so, fertig. Hirsche! So, wieder nur, was, grüß Gott, liebe Leute, viel Spaß und Angst. Ja, das werden wir jetzt wahrscheinlich gleich haben. Das werden wir jetzt wahrscheinlich gleich haben. So, haben wir das verstanden? Ihr findt die Video. Hört jetzt bitte auf mit denen, hört jetzt auf. Herst Birger, was für Liquid dampfst du? Ich hab heute meine Bestellung erst wieder gekriegt. Ich habe Geschmacksrichtung Red Astaire mittlerweile. Ja, wenn man vielleicht auch sieht, das ist ziemlich rot. Alles ist momentan ziemlich rot. Der Sessel ist rot, der Hintergrund ist rot, mein Bälle ist rot. Weiß ich nicht warum, vielleicht hab ich schon wieder 15, hab ich wieder 15, wer weiß das schon? So. Leute, jetzt ist er, Leute, jetzt chillt's. Ohne Scheiß, ihr macht das Spiel kaputt. Ich mag nicht schon wieder Donations ausschalten. Hab ich dir was ein neuer Reiher gekauft? Ich weiß nicht, was ein neuer Reiher ist. Aber vergelt's Gott für deine 5,55 und an den Tom Towncrafter. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im besten Squad, Alter. Bestes Squad! So, jetzt fangen wir endlich einmal an zum Spielen, fix, Mari. Wie war denn das? Warum ist denn da kein Spiel? Hä? Da, übrigens, das ist ein Mähdrescher. Ich dresch's Mäh. So, los geht's. Schauen wir mal. Einstellungen, Audio, nochmal an euch. Ihr macht jetzt euer, Moment, das drehen wir hier natürlich voll auf, das ist eh klar. Ihr macht jetzt euer Licht bei euch daheim aus, Sound auf dran, zurücklehnen, chillen. Schillen, wie der gemeine Preiß von Wels sagt. Kannst du mal deine Kniescheibe schillen, Alter? So. Fortsetzen. Ich glaub, wir müssen das kleine Stickerl vom letzten Mal nochmal spielen, da wo wir die Leiche finden, weil das mit dem Speichern da, das ist ein bissel deppert. Ein bissel deppert. Herr Mutt! Doggo-Merch möchte er. Stimmt, für einen Hund haben wir eigentlich noch gar nichts. Ja? Bullet-Merch. Wie ist der Sound? Ne, den hört man noch nicht, aber das hört's jetzt gleich. Moment, aufgepasst. Two sets of footprints. Both heavyset, male. One's barefoot. Odd. Wie ist der Sound? Sound good? Smoker, huh? Well, if I don't get you, they sure will. Zigaretten, die Dustin heißen. Ich glaub, die raucht aber bloß der Kevin. So, da waren wir schon, da waren wir schon, das haben wir alles schon gesehen. Das müssen wir halt nochmal schnell machen. What'd you find? Ich hoff, dass der Sound besser ist und ich hoff, dass es laut genug ist. Was, der Sound ist wie immer? Halt! Sound ist gut, Sound ist gut. Oh, shh, shh, shh. It's okay, buddy. Shh, it's okay, buddy. I don't like it. Let me take a look and we'll be Let's just Jesus Christ! Jesus Christ! Fuck! Schifon Christus! Ein bissel leise. Can't be it. Emmett! We were just... I don't understand. Emmett. Oh God. Wie wär's, wenn ihr einen Ton aufdreht? Landing. Anstatt mir zu sagen, dass der Ton zu leise ist. Okay, you deserve better than this. Fuck. Sound ist der Beste. Wie der Beste? Also es ist jetzt so 70-30. 70 Prozent sagen, Sound ist top, der Rest sagt, es ist leise. Dann dreht's halt weiter auf, Alter. Drehst du ein wenig auf, ne? Ich find, dass deine Stimme im Vergleich zum Spui. Was, was, was? Dustin kippen noch und die Chantal. Spiel is e bissel leise. Am Anfang verreckt der Hund übrigens net. So, mir schauen uns jetzt mal ihn da genauer an, e wing. Oh, skinned his face. Clean cuts. Weißt, ebbern taut. Ebbern taut aus em Gsicht abziehen. Was soll ich jetzt da noch sagen dazu, ey? Weiß ich net, wie krass, dass mer en Lindenhammer ins Hirn scheißen müssen, dass ich ebbern taut vom Gsicht abziehe, Alter. Deep. And his head is, oh God, it's barely hanging on. Schaut net so gut aus, der Gute. Schaut net so gut aus. Lanning's badge. Ah, is der Lanning. Der Lanning is der, mit dem er e bissel. No one deserved it more than him. Birger zu laut, Spiel leise. Moment. Mach ich mich noch leiser. So. Ah, vielleicht mache mer noch minus 15. So. Besser? Besser so? Es tut mir jetzt e bissel leid, aber wir müssen den Sound justieren. Ich mein, ich hör's ja net. Ich hör's gut. Es is bei mir natürlich auch leiser, aber ich hör's gut. Ich hör's gut. Lanning was tough, experienced. He wouldn't let it kill another one. Wonder who those people are. Alles klar. Also, so weit. Na, davor war's besser. Was war davor besser? Also, dei Stimm is schon sehr laut im Gegensatz zum Spiel. Jetzt halt, Stimme is gut, aber Spiel is so leise. Kruzifix, was soll ich jetzt damit anfangen? Ich glaub, das hammer schon einmal probiert, gell? Das hammer schon einmal probiert. Da is das Spiel einfach zu leise. Perfekt, sagt einer. Was habt's denn? Das war eh perfekt. Zifix, von Handy is das schon was leise. Ich shoot mein Bluetooth-Freisprecher-Dingsbox an. Ich werd's eh schon mal. Das werd's eh schon mal. Ich schau mir den Stream dann noch an und dann werd ich schon sehen, was wir tun. So, wo geht's hin? Ich hab keine Ahnung. Wo is der Hund? Bullet! Das is gut. Bullet, was hast du? Der Mister Bullet hat was. Eine Kassette. Mit diesen Kassetten können wir übrigens die Realität ändern. Je nachdem, wo mir das Video hinspulen, ändert sich dann in der richtigen Welt Zeug. Ich kann in OBS den Spielsound nimmer lauter machen. Aber warte mal, net, dass ich da irgendeinen Kas hab. Moment. Moment, Kinder. Na, da ist nicht mehr drin. Da ist nicht mehr drin. Sag euch was. Ich sag euch was. Wer immer da grad schon wieder mit dem Geld schmeißt. Hörst auf. So. Jetzt müsst's besser sein, oder? Besser? Jetzt is viel lauter. Viel lauter. Wir schauen uns das Video nochmal an, weil ich jetzt einfach schlichtweg einfach net aufgepasst hab. Ah, das haben wir uns auch schon angeschaut. Da kommt dann der Typ und schneidet dem halt mehr oder minder sein Date runter. Diese gut, diese gut. So, Sound muss passen, Sound muss passen. Und lauter geht's nimmer, lauter war's letztes Mal auch net. Letztes Mal hat's mir fast den Schädel zerrissen, ey. Gut, also recht viel sehen wir jetzt noch net. What were you doing here, Sheriff? Was haben die hier gemacht, Sheriff? This is no longer just a missing person case. Sheriff Emmett Lanning. Mister Doggo, alles, was ich noch weiß vom letzten Mal, ist, dass du mir nicht von der Seite weichst. Auf geht's. Even me. We rarely saw eye to eye. Hat irgendjemand schon irgendwelche Theorien, was da los ist? Ich mein, wir sind auf der Suche nach einem Buben. Rest easy, Emmett. Und jetzt ist unser erster Kollege, den haben wir ganz ein Stück irgendwo im Wald drin gefunden. So, jetzt geht's da lang. Und da lang. Naja, gehen wir mit dem Hund nach. Mister Doggo! Mister Doggo, you're a good boy. Waren wir da schon? Nein, wenn die Musik schon wieder so anfängt, hau doch ab. Was nimmt die Schaufel mit? Ich glaub, die hat man nicht aufklauen können. Müssen wir da oben? Bullet! Wait, what? Where'd all the water go? Is this really the right way back? Sag, was du magst, Grafik ist gut. Either I'm going crazy or Entweder verliere ich langsam den Verstand oder was. Weiß ich nicht, das fällt dir jetzt erst auf. Was ist das? Was ist das? Run, Ellis! Oh, Alter, was zum Teufel, Alter! Bullet, run! Ich hab keine Ahnung, ob sie hier hinter mir. Shit! Fangt schon wieder an. Fangt schon wieder super toll an. Mag ich nicht, mag ich nicht, mag ich nicht. Ich weiß nicht, was passiert. Bullet! Bullet! Na! Bullet, wo? Ah, ich seh ja nix! Wo laufen mir da rein? In die Mumu vom Mana-Baum? Oder vom Deku Tree? Oh Gott, die hat ihre Tage auch noch. Regel Nummer 1. Wenn die Mumu der Alten so ausschaut und flüstert: „Komm zu mir.“ Nein. Come on, work. Du musst nicht. Egal, wie viel Pirat du bist. Was war denn das jetzt wieder? Hund! Oh Gott. Flo! Jetzt bist du ziemlich leise, aber das Spiel extrem laut. Do you even sound, bro? Du musst ja lauter schreien! Hört sie mich? Hallo? Hallo, hallo! Hallo! Da mach ich wieder ein bissel lauter. Nemo, Nemo! Damit es ein bissel in den roten Anschlag reingeht, ja, freilich! So, besser. So. Da, mein ich, ist schon lang nimmer durchputzt worden. I hope you know where you're going, boy. Bullet! Wo ist denn der Hund? Der Hund lauft nicht davon. Der muss da irgendwie so ein Scheiß von der Decke runnerfallen, hau doch ab! Kann. Was? Was ist denn jetzt? Mach's kaputt, ich was? Was? Or a warning. Was, es sind lauter so Typen, die gegen die Wänd schauen. Ja, das ist typisch Blair Witch. Alle, die gegen die Wänd schauen, sterben. Wo ist denn die Wänd? Lass mich gegen die Wänd schauen. Ich mag nimmer, dass das. Oh nein. Nein. Ich seh nix! Warum ist denn in der Mumu so ein Kurven drin? Wo soll ich hinschauen? Was soll ich machen? Ah, komm, Alter, wie grässlich kann man's denn machen, ihr Arschlöcher? Ich weiß genau, dass jetzt dann gleich wieder die Taschenlampe geht und dann steht irgendwas vor mir und mag mich essen. Ja Gott, wenn der Charakter schon panischer Schnaufen anfängt, dann kannst du eigentlich eh schon erschießen gehen, Alter. Ich muss mein Mikrofon wieder daher, weil ich mich dahinter verstecken muss. So, ich mach jetzt einfach so und lauf blind. Shit. Oh. Ich mag nicht! Ich mag nicht, es ist so laut. Whoa! Oh my God. Das ist diese scheiß Vorahnung von diesem Scheißspiel. Fuck. Das mich förmlich, förmlich, ich sag's euch, wie es ist, das mich förmlich am Montag gefistet hat. Bis zum verfickten Anschlag. Bis zum Ellbogen. Beutel. Was haben wir da? Okay, ein bissel Letten. Lucas. Who the fuck is Lucas, dude? Who the fuck is Lucas? I have no fucking idea. Who's Lucas? Who knows? Who knows? Where's that dog? In der Hoffnung, dass ihr das gehört habt. Hör halt einmal auf jetzt mit dem Scheiß! Oh, jetzt wird's aber eng in der Mummel drin. Ja, das ist ja wieder das Allerschönste. Wenn du nicht ums Eck schauen kannst, verpiss dich. Oh God, I'm stuck. Ah. Nein, nicht stuck. Nein, nein, nein. Na, wo ist denn? Bullet, where are you? Ja, I'm stuck, warum? Was soll ich jetzt tun? Nein, Alter, die Taschenlampe, fick dich, Alter, ist das. Welches? Was soll ich jetzt machen? Ich kann nichts machen! Ja? Ha! Was, ha? You can do it, Ellis. Just, oh, thank God. What? Hinter mir hat's gegrummelt. Ich schau nicht rückwärts, kannst vergessen. Was ist denn da jetzt wieder? Jetzt bricht zum 10. oder 20. Die Gänsehaut, die mir übern Bugel abelauft, is unbeschreiblich, Alter. Spielen mer lieber Runden Snake. Was is eigentlich mit dem Wind fort? Ah, da kummt mer auf der annern Seit naus. Das war aber bei Snake 1 noch net so, oder? Ich mag nix wissen von dem Mumugang. Ich mag nix wissen davon! Ja, gut. Sprachnachrichten sollen mer anschauen. Meine Sprachnachrichten. Sie haben eine neue Sprachnachricht. Ja, und? Dann lies mer halt vor, du Spackenhandy aus dem Zweiten Weltkrieg! Aber was weiß denn ich, leck mir am Arsch, gehn mer weiter. Glad you came to your senses. Wieso gehn mer eigentlich auf einmal so komisch, als wären mer bummvoll? Und nimmer einfach gradaus wie en Hund. Where are you, buddy? Doggo! Doggo, I need your help! Help! I need somebody! Help! Steve! Alter, wenn der Arzt sagt, komm zu mir. Was? Alter, wenn der Arzt sagt, komm zu mir, Baby. Ich weiß nicht, was du mir mit dem Satz sagen möchtest, aber merci dir. Da hinten. Das heißt nix Gutes, aber da hinten is ein Licht, das heißt schon was Gutes. Licht is gut für uns. Forever mine. Shit. Was, warum schaust du in den Boden, du Trottel? Nicht in den Boden schauen! Oh. Ja, das gefällt dir, gell, wenn ich da durch die Mumu zusammenkehr. Das gefällt dir. Wer immer da redet. Off the record, Ellis. What the hell happened? Okay. You responded to a robbery call. When you got there, you saw them leaving the store. You took out your gun. You told them to stop. The kid reached for something. Was it a weapon? No. And then what? No, you know what happened. This is on me. Adam Shannon, Peter's brother. I don't know what I was thinking. I was the last person he'd want to see. For all I knew, I could have crippled him for life. And yet, Entschuldigung, da hat jemand ins Bett reingeblutet. Had to. I couldn't. Was han das für Flashbacks, Alter? Irgendwelche Soldaten, irgendein Krankenhaus? Wer is der Peter? Wer is der Shannon? Ich hab doch Cusio, was, mein Heimweg vom Herbstfest gestern hat genauso. Das haben wir schon einmal gehabt. Dieser Blick von der Tuss, das ist offensichtlich eine Frau. Den haben wir schon einmal gehabt in Fire Road. Das ist wahrscheinlich, weiß ich nicht. Oh, der Doggo! Mister Bullet! Bester Doggo am Platz! Mister Bullet! Mister Bullet! How did we end up back here? How did we end up back here? Erst einmal den Hund streicheln. Good boy. Ich find, das dauert ein wenig lang, bis er sich da hindreht und runtergeht und so. Aber sonst hat der Doggo alles richtig gemacht. Doggo, wo bist denn? Doggo, wo bist denn? Du bist aber so, musst du ja wieder Camouflage-Doggo sein. Bleib bei mir. Stick close to me. Stick close to me. Easy, boy, easy. Da waren wir doch schon. Da waren wir doch schon. Da ist auf alle Fälle eine weibliche Figur hineingeschmitzt. Geschmitzt. Richtig, richtig schön geschmitzt. So, was ist da los? Looks the same, but older. A lot older. Oh, this doesn't make any sense. Was han denn das schon wieder für Psychopathenstimmen? Wieso hast du Angst? It looks like someone left it here for us. Der Hund hat Angst. Warum? Vor was denn? Doggo! It's him. He buried something nearby. Let's find it, buddy. Okay, er hat was vergraben an so einem Stor. Und was tut er da? Was hat er? Wer ist das? Wahrscheinlich sind wir das mir oder irgendein Psychoscheiß schon wieder. Warum hat denn der Hund Angst? Vor was denn? Zugu! Was ist das? Ja, ja. Was jetzt eigentlich? Ach, das Ding da. Kaputt machen! Better now, Bullet? Deswegen hat der Hund Angst. Marius! Schaut auch wieder gegen den Wind. Ich weiß nicht, was sie mit der Wind haben. Sag ich dir, was ist. Na gut. Ich bin auf alle Fälle dafür, dass wir mit lieber Taschenlampen außer der, anstatt dieses bescheuerte Kamerading, das offensichtlich sowieso nichts bringt. Wie viele Twitcher sind denn da eigentlich? 59. Klare Ansage. Special Greets an die Twitcher. Ich schwöre, wenn jetzt da wieder so ein Mistvieh. Mir sucht man auf alle Fälle so einen aufgestellten Stor. Oder was auch immer. Was auch immer. Weißt du, was wir da könnten? Speichern. Bullet! Was tust denn, du Hund? Ich hab das Gefühl, dei Wayfinding-Script ist nicht das Geilste. So, chill. Ich hab das Gefühl, das ist ein bissel. Was? Ah, er hat was gefunden. Careful, boy. You don't want to step in one of those. Ich schwöre dir bei Gott, wenn der Hund durch so eine Bärenfalle stirbt, dann flipp ich aus. Dann fahr ich zu den Entwickler heim und scheiß ihnen ins Gesicht. Bleib du bei mir, Hund. Ich sag das. Sind wir jetzt im Kreis gelaufen? Do you wanna troll me? Bullet! Nicht da umeinander gichteln, sondern kommen. Sind wir da jetzt seriously im Kreis gelaufen? Seh ich das richtig? Ah, da gibt's was. Was ist denn los? Oh, leck, Alter, bist du bescheuert. Finden uns kleiner Stil. Da lässt sich auf alle Fälle was anfangen damit. Herr Findler, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im besten Squaddle, aber ich muss jetzt da aufpassen, dass du ab in den Chat habe. Tritt! Doggo! Was haben wir denn da gefunden? Haben wir schon wieder irgendeinen Psychopathenscheiß gefunden? Was ist das? Oh, a dog tag. A dog tag? Where did... No, no, that's impossible. Palmer? Yeah, yeah. Alan T. Palmer. Let's move on. Wer war das gleich wieder? War's irgendjemand? Ah, da schaut's mir noch die Storn an. Schauen wir mal, schauen wir mal, schauen wir mal. Da liegt wieder ein Foto vom Karl! Karl! Ich weiß ja nicht, was der lustige Mann mit den Stecker am Bugel dir verzählt hat, aber ich hätt die Wind nicht angeschaut. Schaust von hinten aus, er schaut von hinten ein bissel aus wie der Prinz Pi. So ein bissel Prinz Pi, wer kennt den Prinz Pi? Muss man nicht kennen, aber eigentlich, wenn man sich mit Deutschrap auseinandersetzt, muss man Prinz Pi schon kennen. Was haben wir da? What's this? Looks ancient. Come on, boy. Let's leave it alone. Weißt, da schaut er das Ding an. What's this? It looks ancient. Es ist ein verfickter Grab mit Steinen rundum. Okay. Das heißt, wir müssen jetzt wieder, jetzt können wir das Realitätsveränderungs-Schieß-mich-tot-Ding mal ausprobieren, indem dass wir ins Invent... ins Inventar schauen. Dann holen wir uns einmal die Beerdigung. Ja, und dann lassen mer ihm das Ding wieder aufstehen. Jetzt pass auf. Da fahren mer e bissel zurück aus, e bissel zurück aus. Jupp. Siehst das im Hintergrund hinter der Kamera? Moment, ich schau e bissel. Na, geht net. Machen mer so. Wie gehen mer jetzt da wieder raus? Ah ja. So, und jetzt steht der Stor nämlich. This looks like the place. Come on, lend me a paw, buddy. Graben, Bullet! Graben! Außer du grabst irgendeinen Psychopathen aus, dann schnell wieder zuschaufeln, schnell wieder zuschaufeln. Was ist das? The Tappy East Creek Timber Company. The Tappy East Creek, was? I've seen this logo before. That's where Lanning was going. It's worth a shot. Maybe we'll finally get some answers. Also wir müssen in so e Holzhütte rein. Warum? Bullet! Schnufen! Take a good long whiff, Bullet. It's important. Da buddelt ein Rudi. Attaboy. Ja, wehe, da kommt der Rudi raus, Alter. So, Buddy! Such, Taschenlampen, los geht's. Los geht's, komm, hopp, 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 hopp. Findt mer schon. Bevor es finster wird am besten, weil wenn's finster wird, hab ich echt e Problem. See if you can find something, buddy. Mister Doggo, what are you doing? Such! Für mich schauen die Bäume wie aus, als daten se blieten. Ich weiß auch nicht, was da stimmt nicht. Das Spiel ist so kaputt, Alter. Das ist so kaputt. Elisha 5, do you copy? Elisha 5, come in. What? Who is this? What's that? Braver Doggo, braver! Another one? Ashley Elwood. Streicheln! Hund streicheln! Hund! Hund streicheln! Hat er gut gemacht, hat er gut gemacht. Yeah, good dog. Bis jetzt ist noch nicht recht viel Schlimmes passiert. Ist noch nicht viel Schlimmes passiert. Es war e bissel weird jetzt grad, wie er den Hund gestreichelt hat und wie er geschaut hat, aber sonst. Was ist denn jetzt? Ist der Sound einfach vorbei, oder was? Warum haben da auf einmal arabische? Was? Elisha 5, come in. Was zum Fick? Elisha 5, do you copy? Elisha 5, come in. This is... No, you're not real. Warum geht er denn dann überhaupt ohne? Mister Doggo, was tust denn du? Was ist jetzt? What's the matter, buddy? Okay, okay, er hat wieder Angst vor irgendwas. Was ist da? It's okay, buddy. It's all gone. See? Monarch, this is Foxtrot 1. We're surrounded, sir. There's at least four of them. Over. Was ist denn das? What the hell? Foxtrot 1, this is Monarch. Run to the next position. Avoid contact at all costs. Ich weiß nicht, was ich da tue, aber ich weiß nicht, was ist das? Elisha 5, this is Monarch. You got hostiles to the east. Head north to avoid detection. Do not engage. I repeat, do not engage. Monarch out. Kann mir jemand sagen, wo ich hin soll? Mit Omi. Oh, leck, Alter, bist du, ich weiß nicht, was das soll, aber das ist mit Sicherheit nicht gut. Das ist mit Sicherheit nicht gut für uns. Da oben. Schnell, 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 schnell. Wieso? Ich weiß. Heel! Ich weiß weder, was mit mir da deren, noch wo ich hin muss, noch warum kommen da Bomben einschlagen? Was soll das? Was will es mir sagen? Doggo, what's the matter? Ich lauf jetzt einfach mal da um und schau, was passiert. Warum? Da haben wir was, da haben wir was. Ich weiß nicht, was. The Bard! Mr. Simpson! Ja, speichern wir lieber mal. Und lauf einfach mit dem. Was soll das? Okay, es schaut aber so aus, als hätten wir irgendwie. Nein, das war's. Hund! Bist du behindert oder was? Was, was, was? Ich hab so viel Gänsehaut, aber die kommt. Mag doch nimmer sein! Wo ist denn? Alter, dieses Mistviech ist so fotzengrob gemacht, dass ich gleich durchdreh. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Zieh mich! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Ich bin grad ein bissel abgelenkt. Tut mir leid, aber danke dir! Ab in den Chat, ab in den, zieh mich! Heel! Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Ich seh grad aber nix, weil's so verschwommen ist. Lass mich! Was soll ich machen? Bullet, search. Da um mich. Da laufen wir jetzt einfach mal. Also ich hab so ein bissel das Gefühl, wir haben ein Kriegstrauma. Das ist aber das Einzige, aus was ich da halbert. Wo zur Hölle haben wir jetzt? Im fucking Irak! Also ich bin mir ziemlich sicher, wir haben ein massives Kriegstrauma. Stop it! Also mich beidelt's umeinander, dass ich überhaupt nichts check da. Calm down. Just calm down. No! You're not. No! des trifft's. Wo zur Hölle muss ich hin? Was is do los? Alter, was? 100.000 zerstückelte Leit, okay. Okay, es wird, des Moven wird allweil schwieriger. I can't. Ah! Ja, ich dät aa immer noch weiter in den Wald eigeh. Ja, Mister Doggo. Bullet. Bullet, Mister Bullet. Ja. Good boy. You're a good boy. Also, ich weiß, Things would have been different if you... All this would never... I would never... Okay. So. Phase 1. Hund streicheln. I'm okay. Aren't you a handsome boy? Mister Meerbergaffe, schön am Gardasee liegen und Bierstream schauen. Des heißt, dass dei Urlaub net so aufregend sei kann. Merci dir. So. Erstmal speichern. Also, mir hammer offensichtlich Polizist. Mir hammer den Hund von unserm Chef gekriegt. Offensichtlich zur mentalen Stabilisation. Mister Doggo, was? Was tust du? Oh, ich hab was gefunden. Er hat was gefunden. Hey, den nächsten Idioten. Was? Przemysław. Is des en Name? Hammer irgendjemanden aus der Region do, der weiß, dass des en Name is? Ich weiß net. Ich weiß net. Ich mag do net in dem Wald sei. So, dann han do immer wieder so Flashbacks in Richtung Krieg, Feuer et cetera und so Soldaten-Dogtags, die wahrscheinlich Einbildung san. Offensichtlich hammer hier en Kriegstrauma. Des is der Grund, warum uns der Sheriff den Hund gibt. Und es is ja ziemlich naheliegend, glaub ich zumindest bei de Amerikaner, dass wenn du vom Militär kommst, dass du zur Polizei gehst. Des geht, oder? Also is des irgendwie... Oh Gott, nein, net bellen. Fuck. Yeah. We need to find another way. Herr Betzinger, vergeht's Gott für einen Zwickel, verstehst? Mister Doggo, wo gehn mer? Doggo, wo gehn mer? Such! See if you can find something, buddy. See if you can find something, buddy. Wie kann mer sich ducken? Auf Steuerung. Ja, okay. Ah. Sawmill Camp A. Mir müssen zu Sawmill. Was is los? Na, net links. Do is Camp. Ich mag net ins Camp. Mir müssen ins Sawmill, hat's geheißen. Come here, boy. Aber ich bin mir net sicher, ob mer do durchkommen, weil do der komische, was auch immer der Grashaufe mir sagt. Meatsman. Hab ich grad e halbe Stund gewartet, um zu schauen, ob Donations so waren. Jawohl. Hab ich grad e halbe Stund gewartet, um zum schauen, ob Donations o han. Donations? Is that a railroad track? Herr Meatsman, vergeht's gut. Also müssen mer do noch links offensichtlich. Weil, was is denn des wieder? Was? Hat mer do Empfang? Hat mer do Empfang? Handy? Ruf mer mal Jess an. Warum net? Hey, Jess. Hey, Jess. Hey yourself. What's up? Hey, we like. You know, just checking up on you. I mean, how are you? Wow, that was smooth. You're a regular Don Juan. Oh, hey, let's see you run around a dark, muddy forest for a while. Yeah, it doesn't really help with your romancing skills. Speaking of which, any progress? Jess, there's something really messed up going on in these woods. Okay. If you're trying to scare me, it's working. Sorry, no, I can't explain it now. I wouldn't even know where to start. Just listen. If anything happens, I want you to know that... Hey, stop it, Ellis. Look, whatever it is you want to tell me, you can do it once you get back, okay? Yeah, you're right. Ellis, I don't know what you've gotten yourself into, but you can always leave. Just get out of there. No one will think any less of you for it, least of all me. Wiar wuikost eigentlich so a fuigschissene Unterhosen wu dir? Sorry, Jess. I gotta go. Unendlich. Talk to you soon. Wie viel kostet so a Hosen, fuigschissene Unterhosen von dir? Ja. Ja, sag mal, hat irgendjemand das Gespräch jetzt gehört? Herr Knowby vergeht's gut, Herr Desoldering vergeht's gut. Hat irgendjemand das Gespräch verfolgt? Das sind die dümmsten Scheißdialoge, die ich jemals gehört hab. Mister Doggo, was ist denn? Rail cart. Och, Alter. Viel Spaß beim Spielen und einen schönen Gruß aus Oberfranken. Das is so a scheener, netter, gradaussener Gruß gewesen. Greets zurück, merci für den 50er, der is zu viel. Müssen wir da noch irgendwas sagen dazu? Der is einfach zu viel, okay? Vielen lieben Dank, aber bitte, bitte hört's halt jetzt mit dene fetten Beträge auf. Jetzt hab ich's leider net gelesen, weil. Danke, mehr kann ich net sagen. Oh, jetzt hat's grad zwischengespeichert. Ich muss immer wieder den Kopf beideln, wenn die Leut mit so viel Geld. Weißt, a Fünfer, a Zwickel, a Euro. Jeder, kein Mensch sagt was, aber a 50er, Alter. Für den arbeit ich normalerweise 10 Stunden. Naja, gut, 5. Aber, ja, auch net. Okay, 2. Aber egal! Wir haben ja offensichtlich eine, wie nennt man das Ding da? Draisine. Ist es eine Draisine? Nein, die Draisine ist das Teil, wo man so wippen muss, oder? Bullet, up. Bullet! Still with me, boy? Okay. Triebwagen. Modell TF 2153C. Hergestellt von den Cuthbert Eisenbahnwerkstätten. Richtungshebel, Hauptschalter vorwärts, rückwärts, Bremshebel. Schau, dass ich deinen Bremshebel brauche, oder was? Start! Gas! Warum wird's denn jetzt stockfinster? Wo ist denn der Lichtknopf? Hallo? Hast du einen Lichtknopf? Wo ist der Lichtknopf? Guter Knopf. Das war ein wichtiger Knopf, wichtiger Knopf. So, sind wir jetzt Geisterbahn fahren? Moment. Chat hängen geblieben. So. Ich mag gar net wissen, was jetzt passiert. Ich mag's net wissen. Versteck mich hinter meinem Mikrofon. Alter, stell dir das Spiel in VR vor. Kannst dich umbringen gehen. Kannst dich umbringen gehen. Hoppala. Mister Meats, wenn ihr liefert euch jetzt net wieder ein Battle, wer mit mehr Geld schmeißen kann, bitte. Donation, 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 jetzt über Französisch, da folgt mir dann. Donations, Donations, Donations. Oh Herr COWIA Französisch, du folgt mal auf, dass i Franzosen hass, de Hashtag Repost. We're getting off, buddy. Mister Meats Man, Dankeschön. Stop it now! Ich muss mich konzentrieren, dass ich net noch mehr Scheiße bau da. So, wir müssen mal wahrscheinlich ein Video finden, wo der Baum da noch net dort liegt, oder. Warum hängt denn das Teil am Stromkabel dran? Was ist denn das wieder? Okay. Was ist das? Kann man da. Das ist eine Weiche. Ja, da kann man die Gleise umlenken. Nemm ich an. Un so fahre mer jetzt quasi links dran vorbei, seh ich das richtig? Wo geht's hin? Da geht's zu Camp B. Aber zuerst untersuche mer mal diese suspekte Hütte. I didn't know there was a logging operation out here. Stopped giving out permits in the 60s. This is ancient. This is ancient. Everything is fucking ancient. Oh, Foto. Lass mich raten, wieder jemand, der gegen die Wand schaut. Ah, ganz was Neues. Arcanius. Meatsman. Nö. Alles klar, ich geb auf, wer Meatsman, du hast gewonnen. Merci dir. Merci euch alle an der Stelle. Mir muss auch einmal gesagt werden. Das ist ein Wahnsinn mit euch. Das ist ein Wahnsinn. Das hört aber nicht auf. Locked. Ah, it's locked. Ermagerd, it's locked. Oh ja, da haben wir schon damit Kassetten schon. Mister Doggo, das haben Sie gut gemacht. Mister Doggo, you made it great. You did a great job. All right, here we go. Now, it's pretty basic, actually. First, you need to ignite it, like this. All right, then, now the donkey will begin to pull. Okay, so pay attention to the pressure. Pay attention to the pressure. The green zone by turning this valve right here. Now, once you're done, you put the fire out and you close the pipes. Okay, klingt simpel, klingt simpel. Jetzt mach die Tür auf. Sehr gut, und ich druck auf Pause. Und dann ist die Tür hoffentlich auf. Versteht's mich, versteht's mich, ja? Kannst schon blöd sein, aber zum Helfen musst du wissen. Was ist denn jetzt wieder? Herr Betzinger! Vergelt's Gott für einen erneuten. Ich hab ja so ein bissel Bammel, dass wenn ich mich. Ah, schau her, und schon ist die Tür auf. Siehst das? Siehst das? Was haben wir da? Tobex! Statt Gleitgel. Das hab ich schon lang, hab ich seit dem Gustl nimmer gehört. Merci dir. Guidry, wer ist denn der Guidry? Wir haben gerade eine neue Lieferung erhalten. Komm zum Wartungsschuppen und hol die Teile ab, die du haben wolltest. Robert. Fuchse, Dere, grüß aus Erding, grüß aus Landau, habe die Dere, hauen Sie eine rein, wo? So, was haben wir da? Dampfbetriebenes Hilfsaggregat. Tappy East Creek Holzunternehmen. Lustigerweise geht ja draußen der Generator noch. Ich weiß nicht, wer den wieder eingeschaltet hat lassen. Ich mein, der ist auch bloß da, damit er ein Bierautomat kühl hält. Dampfpfeife, Sicherheitsventil, Druckmesser, Druckregelventil, Feuerkammer. Ey, was hilft mir das jetzt? Lass mich raten, wenn ich mich umdrehe, dann passiert wieder schlimme Sachen. Na, doch nicht. Na, doch nicht. So, das heißt, wir müssen das Teil da in die Höh ziehen. Seh ich das richtig? Was ist das? It's a valve, but the handle's missing. Okay, also der Griff fürs Ventil fehlt. Steam's escaping. Es tritt Dampf aus, da kann sich kein Druck aufbauen, das heißt, man muss. So, wie musst du in jedem Dreck wusseln, Hund, sag? Ah. Jetzt schauen wir uns einmal das Tape nochmal an. Wo das Feuer anzündet und dann schauen wir mal, ob da drin das Feuer angeht. Das würde mich jetzt interessieren. Warte mal. Zurücklaufen lassen. Dann macht er auf, alles gut, ja, ja. Da hat er die. Ah, dann machen wir jetzt mal so, so, stopp. Ah, jetzt brennt da drin ein Feuer, sehr schön. Sehr schön, sehr schön. Ja, aber das Ventil ist ein bissel ein Problem. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich da We need to close the valve somehow. Wir müssen das Ventil irgendwie schließen. Das heißt, wir müssen uns einfach wieder das Tape anschauen, oder wie verstehe ich das? Wo der. Warte mal. Aber das schaut mir an, als müsste man. Aber da hat er jetzt zugemacht und es ist. Da fehlt ja einiges. Da fehlt ja einiges an Teilen. Without a handle, it's letting that something can be screwed onto this pipe. Was haben wir noch alles im Inventar? Herr Betzinger, Servus aus Oberbayern, feiert deine Videos. Herr Betzinger und ich feiern euch, vergelt's Gott. Wer ist denn überhaupt noch da? Ist überhaupt noch jemand da? Ja, über 1000 Leute, alles klar. So, was hammer mir da eigentlich alles im Inventar? Die Erkennungsmarken braucht kein Mensch, Fotos von Peter, geschnitzte Holzfigur. Kann ma die net einfach, weiß ich net, kann ma die net einfach einrammen? Nein, ich weiß net, ich weiß net. Ich weiß net. Liegt da noch irgendein Klump umeinander? Klump, Klump, Klump. Bullet! Bullet! Bullet, seek! Bullet, seek! Won't budge. Ja, aber da war auch nix drin, da hammer rundum geschaut. Is da ja gleich, ja, vielleicht hammer da was, kann ma den, warum nimmt er net einfach den da? Warum nimmt er net einfach den Schlüssel da, oder? Der war gleich zudreht. Oder aufdreht oder was auch immer. Na ja, gut, ich glaub, mir müssen mal ins Camp weiterfahren und die Weiche stellen. Oder mir schauen uns da den Generator nochmal, vielleicht liegt da irgendwas. Nein. Kann ma nix mehr. Nein, kann ma nix mehr. Die Weiche, die hammer umgestellt. Und sitzen wir uns wieder auf unseren wunderschönen Triebwagen. Jump on, boy. Jump on, buddy! So, hier, vorwärts. Jawohl, Bremse lösen. Mit Vollgas voraus! Lucke! Auf dem Zettel in der Hütte ist da was für Ersatzteile gestanden. Das stimmt. Ching! Ich hab's net lesen können vor lauter Schock, schwere Not. Grüß euch, Birko, Tritterli, Schweiz is auch da. Grüß, grüß, und zweiten Lied so. Let's stick to the light, buddy. Should be safer this way. Come on, buddy. Let's hope it's still standing. Maintenance Shed. Warum? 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 Wo, wo, wo? Oh, verpiss dich doch! Oh, leck mich, Alter. Das is so fotzengrob gemacht, Alter! Oh, das is so anstrengend, Alter. Das is so anstrengend gemacht, Kruzifix, Alter. Fickt's eich. Ja, han die Viecher an, ohne Scheiß, das is so, das hab ich selten gesehen, dass so was so schlimm gemacht is. Fick die Wand in ihr verficktes Arschloch. Keine Ahnung wohin. Was is da? Warum find ich nimmer bloß Zetteln? Ich brauch en Henker oder irgendwas. Der Priest Creek Holzunternehmen, Inventar des Wartungsschuppens, Stand 26. Juni 1953. Name, Menge, Druckmesser 2, Schleifräder 6, Antriebsriemen 13, Messingventile 1. Stay crappy. Vergelt's Gott für den Euro. Löschschläuche derer 9. Unterzeichnet Robert Fien. Fien. Robert! Robert! Bestell mal ein paar Ventile! Hab ich das letzte Mal fürs Aggregat irgendwo, Stanley! So, danke für die schöne Grüße und du bist einfach a geiler Typ. I feier di. Ich feier eich, ich kann net mehr sagen, merci. Vergelt's Gott. Vergelt's Gott, Kinder. So, hier muss auf alle Fälle Zeig umeinander liegen, das wir brauchen. Aber bevor wir das suchen, bevor wir suchen anfangen, kriegt's jetzt zum Beispiel 60 Sekunden Zeit, um eine Pinkelpause abzuhalten. Drei, zwei, eins, Gas, Bising geh. Währenddessen zusel dich einmal schnell vom... Wo ist denn eigentlich die Frau Gewalt? Da ist die Frau Gewalt. Wo ist denn eigentlich die Frau Gewalt? Die hab ich schon lange nicht mehr gesehen. Frau Gewalt ist verschollen. Frau Kowall is verschollen, die hat's endlich eigesehn, dass ich ein totaler Volldepp bin. 1007 andere Leit net, aber egal. Auf euch, Kinder. An dieser Stelle hat ja jeder mal kurz jetzt Zeit, wie gesagt, zum Bissi zum Gehen. Das tun wir normalerweise um Punkt 9 ungefähr, nach einer Stund. Herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch gefällt, lasst ein Like da, tät mich freuen. Wenn's das nämlich net tut, stirbt irgendwo eine kleine Babykatz. Seit 5:45 wird jetzt zurückgeschaut. Na, seit 20:10 Uhr wird zurückgeblendet. Ich hab grad festgestellt, dass mein Hosendirndl meilenweit off is. Das weiß ich. Es tät mich auf alle Fälle narrisch freuen, wenn's da unten mal gepflegt auf den Daumen nach oben drückst. Ich mach das ein bissel anders wie andere Streamer und YouTuber. Ich sag das net am Anfang vom Video, sondern erst nachdem du ein wenig zugeschaut hast. Manchmal mach ich's auch andersrum, aber einfach bloß, weil, ja, was. Meister! Birger, Birger, schön, wenn's weitergeht. Was? Geht gleich weiter. Jetzt tun wir ein bissel zuseln. Jetzt tun wir ein wenig zuseln, ne? Ein wenig das Goscherl ausschwemmen, ne, wa, moin, da hat man grad wieder ein Biss am Rad reingehebelt. So. Haben wir's schon überstanden? Nein, alle wieder da. Herr Birko, ich brauche eine Pause. Schau, das ist Sicherheitsmaßnahme. Ja, an dieser Stelle auch eine Sicherheitsmaßnahme an jeden. Sitzt euch schon mal aufs Klo, zieht euch die Hosen aus oder legt wenigstens eine Zeitung drunter, damit nichts passieren kann. Ich muss ganz ehrlich sagen, also die Viecher in dem Spiel, die haben so schlimm gemacht. Respekt an die Entwickler. Was auch immer sehr fragwürdig ist, sobald ich die 1, 2 Minuten Pause mach, gängen 100 Leit. 100! Weiß ich nicht. Scheiß auf Pause. Eichi, vergeht's gut! Mister Eichi, vergeht's gut! Für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Bussi aufs Bauchi. Küss dein Auge, Brudi, Habibi. Ab in den Chat, habe die Ehre, Eichi. Was mir jetzt tun? Mit dem weiter. Zuselt mir noch einmal da rein. Wunderschön sexuell. Weiter geht's. Oh, auch schon lang nicht mehr gelesen. Warum noch die kleinen Zähne? Ida van der Haan! Kreuz is des lang her, dass ei do was mitnannt. Welcome back, as always, und viel Spaß beim Zuschauen. Speichern. Zurück. So. Also, mir brauchen jetzt die Trümmer. Da is irgendwas. Looks like we won't be getting in through here. Sieht nicht so aus, als ob wir hier durchkommen, ne? Das sieht nicht so aus, als ob... Psst. Herr Sauerstoff, für den Döner, Brudi, Yalla Habibi, küss dein Auge, 3,50. Der kostet bei uns aber 4,50. Wenn nicht sogar 5, ein Dürüm kostet. Alter, vergeht's gut, werd ich mir davon kaufen. Aber das geil, noch geiler wie ein Döner is ein Döner-Teller. Ein Döner-Teller for life, Alter. Was ist das da? Klingelt einmal Alarm. Ey, ich weiß es auch nicht. Hört jetzt halt auf, Herr Winkel. Donaudampfschiff. Donaudampfschifffahrtsselektrizitäten Hauptbetriebswerk Bau Unterbeamtengesellschaft und Sere aus Kandelbach. Merci dir, Grüße aus London nach Kandelbach, wo auch immer Kandelbach ist. Dogo, du hast was gefunden, hast was gefunden? Was haben wir da? Oh. Mann, wir finden nur Scheiße, was soll ich mit den Hundemarken? Ja, Marley, Oliver, was weiß ich, wer das ist. Herr Bayer, vergeht's gut. Hört jetzt auf, bitte. War letztens erst in deiner Nähe auf dem Weg nach Wien, Rammstein, Grüße der Ossi. Hashtag Ossi und Stolz. Man muss sich nicht schämen, wenn man Ossi ist. Ne? Man ist nicht immer automatisch ein Volldepp, bloß weil man Preiß ist. Du bist erst dann ein Preiß, wenn du dich verhältst wie ein Preiß. Vergeht's gut. Und ich hoffe, Rammstein war geil. Creepy. War's wahrscheinlich. Sergius. Weil mir finden 100-mal das gleiche Foto und ich weiß jetzt auch nicht so recht, was man da. Heel! Wo ist denn der Hund? Hast du was gefunden? Such einmal irgendwas. Such einmal irgendwas. Search! Bullet! Search! Ja, schnufen, suche. Da muss doch irgendwas sein. Mann, ich brauch doch irgendwo. Nothing there, huh? Da kommt man von hinten in die Hütte rein. Schauen wir mal. Ah, die Musik, Alter, da klang's mir schon wieder bis in die Taule. Bring it to me, boy. Ah, da ist das Druckventil. Bullet! Bullet, do it! Bullet! Was tut der Bullet? Bullet, tu was! Ja, bravo! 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 Jawohl! Very nice, doggo! I like it. Hey, weiter! Beste Konzert ever, erstes Mal gesehen und mega. Hey, Rammstein is eine von ganz wenige Bands, die ich noch net gesehen hab. One down, one to go. Da geben wir gleich mal streicheln. Good boy. Donatello for the win. Hirschi, da hast du recht. Hund. Ist da noch was drin? Ist da noch was drin? Bullet! Erst einmal meinen Hund streicheln. Sicherheitshalber tun wir meinen Hund streicheln. Birko! Döner-Teller Versace mit Knobifleisch. Kostet nur 100 Euro. Leit, danke schön. Ist da noch irgendwas drin? Ja, ich weiß net, aber man kann ja noch, mir könne ja noch weiterfahren. Ich glaub net, dass. Jetzt bloß eier Fotzen mit derer Musi, Alter. Come on, buddy. Bist du da? Ja. So, bremsen lassen, fahren wir mal ein Häusl weiter. Fahren wir mal ein Häusl weiter. So, jetzt kommt mit Sicherheit gleich wieder irgend so ein Drecksviech. Ich bin ein Rasensprenger. Mister Horrocks, du bist die geile Sau. Wir müssen mal ins Camp B hindrehen. Nochmal ein Hauseck zurück aus, Bremsen lösen. So, bremsen. Schön im Licht bleiben. Schön im Licht bleiben. Let's go, Bullet. Weiche stellen. Aber die hat eh in die richtige Richtung gezeigt, oder? Ey, ja, ich bin halt auch ein Depp. Ne? Ganz pur ein Depp, tu wieder zurück aus. Wieder zurück, weil wir rechts hintere müssen. Ja! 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 Das ist nicht gut. Nein, das ist nicht gut. Und wenn wir da kurbeln. Reiner Sauerstoff. Und der Dönerteller ist komplett. Load und Schmecker. Zweite Buchsen hast du. Ja. Oh Gott, nicht gut. Das war so klar. Come here, boy. Ah. Heel. Ah! Oh, leck, Alter, bist du behindert? Ich schwör's dir, die Stellen machen mich fertig. Das ist so eine anstrengende Scheiße! Obwohl sie eh bloß zwei Stellen gehabt haben, wo's umeinander. Alter. Was? Bullet! Was war denn jetzt das, Alter? Was tut denn da so? Bleib da. Come here, boy. Come on, look around, boy. Oh, was tut denn das? Ich hab so viel Gensehaut, Alter. Ich schwör's dir, ich dreh gleich komplett durch. Dreh gleich komplett durch. Heel! Net davonlaufen! Bullet! Net davonlaufen! Net! Hast was gefunden, möchtst du sagen? Was denn? Was is denn? Was, was, was? Was denn? Was is da? Steh, mein Hund! Yeah, good dog. Good dog. Oh Gott, Alter. Was is da? Da is nix. Was, da war ein riesendrum Scheinwerfer. Warum nehmen den net? Oder Schaufel? Oh, die Musik, leck mir am Arsch. Da is was, da is was, da is was. Psychologisches Gutachten. Stream grad ausgefallen, oder wie? Ich hab nix gemacht. Psychologisches Gutachten. Unlesbar. Hintergründige Zusammenfassung und Grund für die Zuweisung. Patient wurde von seinen Eltern aufgrund von extremen Panikattacken, Schlaflosigkeit und Schlafwandelerei als Folge eines traumatischen Erlebnisses zugewiesen. Ich empfehle drei therapeutische Sitzungen pro Woche. Während eines einleitenden Gesprächs konnte ich folgende Erkenntnisse erringen. Der Patient verweigert aktiv jegliche Erinnerung an das Ereignis. Kann auf uns zutreffen. Seit dem Trauma ist er von lebhaften Albträumen geplagt, offenbar eine Art verarbeitende Reaktion des Körpers. Kann da auf uns zutreffen. Er legt hinsichtlich dieses Ereignisses emotionale Abgestumpftheit, irrationale Aggressivität sowie Verfremdung an den Tag. Ja, das stimmt schon alles, aber aggressiv sin mer net. Also unser Charakter im Spiel jetzt. Er macht generell einen sehr nervösen Gesamteindruck, was möglicherweise auf eine bisher nicht genauer diagnostizierte Angstneurose zurückzuführen ist. Und da oben is ein Bildl von einem Hund, der blieht. Ich gnade dir Gott, Spiel. Wenn dem Hund was passiert. Was ist denn los mit dir? Herr Baumbach! Herr Baumbach, Herr Baumbach, vergelt's Gott für eine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad! Ab in den Chat, Herr Baumbach! So. Wo kommst du her, wenn ich fragen darf? Natürlich darfst du das fragen. Davon geh ich mal davon aus, du bist relativ neu. Erstmal habe die Ehre. Ich komm aus Niederbayern. Die kleine Stadt heißt Landau und kennt normal kein Mensch. So. Was genau ist jetzt da eigentlich passiert? Okay, da kann man nix machen. Was hat denn der Hund eigentlich für ein Problem da hinten? Was ist denn los? Heel! Was genau möchtest denn du von mir? Ach, da kann man drüber gehen, oder was? Na, kann man net. Weiß ich net so recht, was mer da tun. Bullet, search! Lass mal meinen Hund suchen. Bullet, search! You're gonna find something. I think you're gonna find something. Du gehst immer wieder da hin, da hinten rauf und da ist irgendwas. Aber was ist? Da ist nix. Da ist nix. Was denn? Was ist denn da? Herr Baumann, Birger, du bist ein bisschen vorbei. So. Ich arbeite dran, ihr seid die Besten. Vielen herzlichen Dank. Vielen herzlichen Dank. So, wo bin ich jetzt? Jetzt hab ich mich wieder total verlaufen. Was gibt's da? Ja, da muss irgendwas sei, aber ich kann da nix mache. Normal werden, da is a Schraubenzieher drin und so, ja, aber wo schaut denn der Hund hin? Irgendwas. Ich weiß nicht. Wahrscheinlich hat er einen Dönerstand. Oh, ja, grob, Pi mal Daumen, in die Richtung is der Dönerstand hint. Boah, ich weiß nicht, was mir der Hund sagen möcht. Da geht's nicht weiter. Was? Ja, das schaut mir aber halt auch irgendwie an, als wär irgendwas schon wieder broken. Ich mag aber jetzt das nicht nochmal spielen da. Da müsst ma nämlich lang ohne spielen. Ja, auf das tät ich auch tippen, weil der Dings grad schreibt, der Herr Stolle schreibt, schau mal, ob da ein weiteres Hexenkreuz ist. Ja, auf das hätt ich auch spekuliert. Aber das tät mir ja angezeigt werden, das tät ma ja sehen, und da ist eine unsichtbare Mauer, da kann ich nicht durchgehen. Bullet! Oh, bin ich jetzt da gekommen, Alter. Herr Baumann! Du darfst nicht mehr Horrorspiel kaufen, ganz grüß aus der Oberpfalz. Vergelt's Gott, ja, werd ich tun. Du deerst de no mehrer Horrorspüü kaffa konnst, Griaß aus der Oberpfalz. Okay, Hand aufs Herz, wer kennt das? Das mit dem Hund is ein Bug, haben schon mehrere gehabt, okay. Geht's da irgendwo weiter? Kann das mal irgendjemand nachschauen, was ich da zum tun hab oder hätte und ob's verbuggt is oder nicht? Mag da einer mal kurz, wir haben in Kapitel 8. Mag da mal einer, dabei inspizier ich da einmal nochmal eine Runde. Come here, boy. Jetzt warte mal. Stay close, Bullet. Nachtsichtmodus haben wir noch gar nicht probiert, gell? Der Nachtsichtmodus ist aber auch hart scheiße! Also, beim besten Willen kein Nachtsichtmodus. Da gehen wir mit der Taschenlampe umeinander. So, das da haben wir uns noch nicht so genau angeschaut. Ne. Aber da muss ja irgendwas geben. Da haben doch die Monsterviecher. Da mal nochmal hergehen, ob's da irgendwas gibt. Da ist ja auch das Licht ausgefallen, wie wir kennen. Naja. Wenn ich mich noch erinnern kann, wie's ich gespielt hab, musst vom Gleis aus, wenn du zu Camp B gehst, nach rechts in die Prärie rein. Hey, gehen wir mal zurück. Gehen wir mal zurück zu unserem Wagerl. Das haben wir auch einmal noch nicht da. Ich mein, wir haben einfach bloß blöd viere gelaufen. Ja, weißt, ich kann mir halt vorstellen, dass ich vielleicht ein Tape find oder so, wo ich das Ding da wegramm. Aber da gibt's halt auch nix. Wir können theoretisch nur gradaus fahren. Das wär mir, da findest du einen langen Baumstamm, über den du drüber gehen musst, dann kommt da noch eine Hütte. Dann tät ich sagen, fahren wir einfach einmal gradaus über die Gleise drüber. Ich bin ein Rasen. Beim Sicherungskasten war ich schon. Für mehr Unterhosen in Für mehr Unterhosen in dest ei scheißen kost, Gesicht mit Freudentränen, Daumen hoch. Es ist zu viel, Leute, für das, dass ich da sitz und Computer spiel. Ich bin ein Rasensprenger. Leute, was hab ich grad gesagt? Das ist der Killer. Herst Birger, mach weiter so, bis se dei einweißen und de i Windelwolle so und i Glätte brauchst. Adige Sicherung. Herr Killer, vergelt's Gott, moi. Ja, Leute, jetzt chillt's. Dankeschön, Dankeschön. Ja, Landau, natürlich Landau an der Isar. Es gibt bloß ein Landau. Red ich wie einer, wie ein Landau in der Pfalz. Herr Bambo, natürlich ein Landau an der Isar. Gibt's sonst keins mehr. Bei Simbach ist es ein bissel anders. Da gibt's das Simbach, Mark Simbach, der ist ganz in der Nähe von mir. Und dann gibt's Simbach am Inn. Das ist ein bissel was anderes, das ist ein bissel weiter, hinter der Eck, fein irgendwo. Warst schon fast richtig. Wie war ich fast richtig? Ja, da geht's wieder zurück aus, oder was? Da kann man quasi einmal im Kreis fahren. Aber weißt du, was wir jetzt einmal tun? We're getting off, buddy. Wir können ja mal das Ventil da dingsen. Nein, stopp, nicht fahren. Ja gut, dann müssen wir nochmal rundum fahren. Das hilft nicht. Das hilft nicht. Kriegen wir schon, kriegen wir schon, Kinder. Jetzt stecken wir mal das Ventil da rein. Handle's missing. Der Griff fehlt. Na, da, ja genau. Dann brauchen wir den scheiß Griff. Warst schon fast richtig. Ja, aber was hilft mir das? Warst schon fast richtig. Fast richtig ist auch nicht richtig. Ja, geh jetzt wirklich. Herr Bachmann, jetzt eine Ruhe. Fix Mari. Ich schick dir dann meine Steuerberaterin, die sagt dir dann, ich schicke euch ganz Geld wieder zurück. Bullet, weiter geht's, müssen wir weiterfahren. Müssen wir nochmal zurück aus. Bullet, müssen wir nochmal zurück aus. The Maintenance Shed, da waren wir schon. Maintenance Shed, da waren wir schon. Was schreibt der Markus? Ja, du hättst da, wo's zu Camp B geht, hättst rechts eini müssen. Über einen Baum, da ist das Rall für das Ding. Was? Fahren wir mal weiter. Müssen wir nochmal Camp B. Landau ist ja schon ganz nett. Moos ist aber the place to be. Da, wo er recht hat, hat er recht. Was für ein Moos? Festinger Moos. Da kommt mein Pap her. So, Mut, ich kann ja da rechts gar nicht reinfahren. Da ist ja der Schund da. Da ist ja der Wagen da. Da muss ich über einen Baum und dann liegt irgendwo ein Scheiß umeinander. Ja, okay, gut. So, jetzt schauen wir mal. Kommen wir da über einen Baum? Da über den Baum? Nein, jetzt häng ich fest. Da vielleicht? Nein, da kommt man nicht hinter. Okay. Geistert man da ein wenig im Wald umeinander, weil das ist ja fast nicht gruselig. Nein, nein. Du, da freut sich ja nie nix. Da gibt's aber auch nix. So, jetzt find ich den Weg nimmer. Bin ich nicht! Scheiß Wald, schaut immer gleich aus. Ah ja, da. Bullet, du bleibst schön brav bei mir, weil sonst krieg ich wirklich jetzt einen Herzinfarkt. Ruhe jetzt, Leute. Moravik! Moos, Landkreis Denkendorf, Ackerbräu, Moser Liesel et cetera. Ah, ja, ich versteh dich schon. Versteh dich schon, versteh dich schon. So, rechts meint ihr, über einen Baum. Was hat denn die Taschenlampe jetzt für ein scheiß Problem gehabt? Da einmal hinter, meinst? Ah, da geht's noch weiter hinter, okay. Oh na, kreislig. Oh na, kreislig. Bullet! Bullet, du bleibst bei mir. Bullet, du bleibst schön brav bei mir. Was haben wir? Hab ich vorher den Weg, hab ich vorher nicht gesehen. Jetzt hat die komische Figur da irgend so einen Scheiß rundum. Lass mich in Ruhe, was ist das? Ja, Laternen. Psst. Ich glaub, da liegt was. Das, wenn ich nimm, wisst ma alle, dass irgendwas passiert. Das schaut doch aus, als könnt ma's brauchen. Nimm's doch mit. Nimm's halt mit dann. Bullet. Tu dich halt nicht beideln und komische Geräusche machen. Du machst mich fertig. Okay. Die Musi heißt auch nix Gutes. Danke für die Hinweise, Kinder. Danke. Da hätt ich jetzt wahrscheinlich noch 100 Mal gesucht, weil so genau war ich da nimmer umeinander gelaufen. Kommt davon, wenn alles gleich ausschaut. This one is barely holding up. Let's see if there's anything to salvage. Salvage the shit out of it. This should do it. Tipptopp, Leute. Vielen Dank. High five. So, und jetzt flippen wahrscheinlich die Viecher wieder aus. Ihm geht's gut. Weißt, wenn sich der Doggo wuselt, Da freit er sich, a bissel anbeideln, oh, dann freit er sich, da freit er sich nix. Oh, was hammer da noch? Was hammer da noch? Da hammer noch was gefunden. Bullet. Da hammer was gefunden. Du, da hammer was gefunden. Lass mich überlegen, wahrscheinlich nochmal irgendein Psychiatriebericht in irgendeiner abgefuckten Scheißhütte irgendwo mitten im Wald. Als sich die Kamera dieses alten Narren an mich nahm, war sie voll sinnlosem Geplapper. Doch ich sah es. Ich erkannte ihr wahres Potenzial. Mit ihr kann ich in die Dunkelheit blicken und die Monster sehen, ohne selbst gesehen zu werden. Mit ihr kann ich Dinge sehen, die meinem bloßen Auge entgehen. Und ich kann mit ihr auf Dinge zurückblicken, die ich bereits getan habe. Sie lässt nicht zu, dass ich meine Taten jemals vergesse. Was soll das heißen? Dass ich jetzt da mit der Kamera umeinander renne soll, weil dann die Viecher mich net sehen? Ja, das mag ich aber vielleicht gar net, dass ich die Viecher seh, aber sie mich net. Da hinten geht's auch nochmal weiter, oder wie? Come here, boy. Bullet, bist du da? Ich hab schon wieder so viel Gänsehaut, ich weiß net, was ich sagen soll, Alter. Eins muss ich dem Spiel lassen, ganz ehrlich. Da, wenn du mal einfach stark bist und gehst so durch den Wald durch. Alter. Herr Bauchmo. Stop it, bitte. Danke, aber stop it. Stop it! Reiner Sauerstoff, na, zum Glück gibt's im Wald keine Bäume. Ja, genau. Wenn's da mal startet, Alter, ganz ehrlich, vielen lieben Dank an euch alle, aber jetzt bitte hört's halt endlich auf. Es ist bei weitem mehr als genug für heute schon wieder. Es hört einfach nicht auf, es hört einfach nicht auf und ich weiß nicht, was das soll. So, zurück aus wie gefunden. Du kannst die Atmosphäre mit dem Sound und das Sounddesign in dem Spiel ist auch wahnsinnig gut. Das kannst du mit der Bierflaschen auseinanderschneiden. So, jetzt fahren wir mal gechillt nach Hause da. Gechillt nach Hause. Stecken wir den Hebel da rein und dann bauen wir mal das Ding zusammen. Wahrscheinlich hab ich bis da schon wieder vergessen, wie es funktioniert, aber ist ja wurscht. Also bis jetzt ist es ein verdammt gutes Spiel. Kann mich nicht beschweren, ich hab eigentlich nicht damit gerechnet, dass es so gut ist. Und bis jetzt kommt's meines Erachtens auch an wie's auch schon. Die Viecher sind so elendig, elendig greislich gemacht. We're getting off, buddy. Dass ich sagen muss, steigt's mir am Hut mit dem Mist drum, Klump. So, jetzt hier. Jawohl. So, was genau haben wir jetzt eigentlich tun müssen? Das Ventil so lang zudrehen, bis wir im grünen Bereich sind. Bisschen noch, bisschen geht noch. Bisschen geht noch, so, na? Und dann zumachen. Wir kommen zumachen! Ach, das fangt schon das Ziehen an. Herr Hadox, nö! Wer immer das andere grad davor war, Dankeschön. Dankeschön, ist ja gut, ich sag einfach jetzt nichts mehr dazu. Dankeschön. Das heißt quasi, nein, jetzt warte mal. Wir müssen den Baum quasi von die Schiene runterziehen. And the road's clear. Jetzt kommt der auch noch daher. Hop on, buddy. Back on track. Für ein Herz die schwer. That bastard. Ja, Springer. Spendenaufruf für ein neues Herz. Herr Massi, vergeht's gut. So, jetzt is bloß noch e Frage der Zeit, bis die restliche Bagage ach noch daherkommt, weil's eh schon wurscht is. So, mir haben jetzt den Bann da auf d'Seiten gezogen mit der Pumpe da hinten. Jetzt können mir mit unserer Gerätschaft da gradaus weiterfahren. Ne, wo? Ja, dann müssen mir aber die Weiche umstellen, ein Stück zurückaus fahren und dann fahren mir gradaus. Was du jetzt ist, zeig nach rechts, müsste passen. Come on, buddy! Jump up! Jump, jump, jump! Up. So, gradaus jetzt. Na, was tut jetzt denn wieder? Zurückaus. Der Hund, Digga! Vergeht's gut, Alter! Hey, kannst du die DLCs von Resident Evil 7 spielen? Das haben wir schon mal probiert. Die han nicht unterhaltsam, die han bloß schwer. Und leider Gottes han's Try and Error schwer und das ist für den Stream ein bissel langweilig. So, und jetzt wieder gradaus. Was war denn das jetzt? Gradaus fahren, so ist. Gradaus! Gib ihm! Gib ihm! Eine ins Viech! Jawohl! Vollgas! Ja, freilich fahren mir in der Finstern im Wald umeinander. Das is ja wurscht. Das is ja wurscht. Vorbeigehen haben wir nämlich nicht können. Da müssen wir mit dem komischen Ding da fahren, damit wir ja da schrecken. Ich bin ein Wo ist der Hund? Wo ist der Doggo? Austrian Boy! Shut up and take my money. Hashtag Bavaria for Austria. Schöner Hashtag. Ab in den Chat damit. Bavaria for Austria oder Austria for Bavaria, whatever. Let's make a kingdom. Mei Leit, jetzt hört nicht. Ja, das war so klar. Hört's halt jetzt bitte schön auf. Dankeschön. Danke. Ist gut jetzt. Neie Herz für den Bürger, lächelndes Gesicht mit lachenden Augen. Hashtag geldgeiler Wichser. Lasst mich in Ruhe. Lasst mich in Ruhe. Ich weiß es auch nicht. Ich hab die Hälfte vom Spiel wieder versaut. Wahrscheinlich bin ich schon 100 Mal an irgendwas vorbeigefahren. Leute, vielen, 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 vielen Dank. Ich weiß auch nicht, was ich sonst sagen soll. Vor allem beim Miziklan sowieso nicht und beim die anderen, die bloß noch mit Zehner umeinander schmeißen, auch nicht. Jetzt halt auf. Ah, jetzt können wir in die Sawmill fahren. Da, wo vorher dieser komische Laubhaufen umeinander gefetzt ist. Da kommt er auf beim Zylinder. Ja, ja, ich bin hier mit meiner Eisenbahn da. Ich mag Züge. Schleiche. Ich weiß, Junge, mag sie auch nicht. Wir werden hier bald verschwinden. Ja, guter Mann, du machst aber nicht den Eindruck, als dass du verschwinden. Du fährst mit dem scheiß Draisine noch weiter im Wald, ey. Oh, shit. What the fuck, Alter? Was? Was? No, don't stop now. Just a little further. Come on, faster. Danny, vergeht's gut. Was ist denn jetzt passiert? Lenkt's mich nicht ab. Ah, Ruhe jetzt! Sonst schalte ich dann meistens aus. Aber das ist halt eh schon spät. Was ist mit dem Hund? Nicht wuseln! Da gibt's irgendwas Schlimmeres wie ein Hundegewusel? Nur noch ein Stück weiter. Ja, die Brück. Die Brück. Die heißt nichts Gutes. I guarantee it. Danke, Leute. Stay still, boy. Very still. Bullet! Oh, thank God. You all right, buddy? Wie geht's dem Hund? Das ist das Allerwichtigste, wie geht's dem Hund? Ich sag das ganz ehrlich, dem Hund, wenn was passiert. Alter, vier Rage Quit deinstalliert, Streampause 2 Wochen. Looks like this is our stop. Sieht so aus, als wäre Endstation. Nimm sofort die Taschenlampe, weil ich ausflippe ohne. Na gut, man sieht eigentlich her irgendwas. Steht da vorne was? Entschuldigung, Telefon! Jess! Die Jess ruft wieder an. Das wird ein schöner Dialog, aufgepasst. Yeah? Ja? Ellis, hey. You okay? You sound Die 24. Frage, geht's dir gut? No, it's nothing. Nein, es ist nix. Everything. Nein, nein. Okay, I know I'm not making any sense right now, but that's the thing. I think I'm starting to lose it, Jess. I see these things and I don't even know if they're real or not. I don't know which is worse. Calm down, Ellis. Talk to me. What are you seeing? It's hard to explain. Memories. Okay, man hört sie. Bad memories. Listen to me, Ellis. You've been through a lot, more than anyone I know, but you survived because you're strong. And you will get through this. I know you will. You know, I know you won't turn your back, so I won't ask you again. Just, once this is over, call me if you want to ride home. Thanks, Jess. For everything. Also mit der Jess stimmt a irgendwas net. Ich sag, dass diese Anrufe von dieser Jess, von der Jessica. Die Jessica, die ruft mich mal an, währenddessen ich im Wald bin. Und lauter komische Scheiße passiert. Und ich total, was soll das? Kein Gespräch dieser Welt hat jemals so stattgefunden! Also mit der stimmt irgendwas net. Mir hammer hundertprozentig Kriegsveteranen und hammer Probleme damit. Is ja alles legit. Das is alles legit. Da sagt a keiner was. Der Hund bellt. Weiter geht's. Oh, jetzt is die Musik ganz aus. Das heißt a nie was. Ja, schau a wenig im Ton ei, damit, wenn mer aufischauen, wieder schön erschrecken können. Gell? Ja. Schön. Ja. Wie mein echter Hund a. Der secht die Letten, minus 4 Sekunden liegt er drin und wälzt sich. Oh, wo kommen mer jetzt hin? Ja, mir hammer noch genug Zeit, um das auszufinden. Magst du vielleicht aufhören, da irgendwelches... Was hat denn der Hund? I hate when people do that. Sag mal, sammelt der Müll auf, oder was? Was soll ich mit dem Scheiß? Das is, glaub ich, dein geringstes Problem, dass irgendwo in einem scheiß Wald e Flaschen liegt, du zusammengesuffener Volltrottel! This is it. The place we were looking for. Ja, warum genau sucht man mir wieder nach dieser komischen Sägemühle? Warum? Was blubbert denn da irgendwie umeinander? Könnt ihr das bitte schön unterlassen? Ich krieg einen Anfall. Na, da is schon wieder so ein komisches Lied. Na, da kommen wieder Arschlochviecher. Das mag ich net. Das mag ich net. Nein, ich trau der Kuh net. Na, servus, ja. So, jetzt is mein Pippa auch noch hin. Ich bin raus, habe die Ehre. Ja, okay, tu doch weiter. Oh, mein E-Pipp is runtergefallen, das is nix. Das is nix. Aha, es wird auf einmal net, es wird net, da wird's wieder net stockfinster und es kommen überall. Komm. Steht da hinten oben jemand? Seht ihr das? Ah, bin mir net sicher. Bin mir net sicher. Ich weiß net, was der Sendemast da irgendwie heißt, wenn der angezeigt wird. Brennt auf alle Fälle. It's old, but not abandoned. Someone lives here. Okay, da lebt jemand. Foto gefunden. Wieder mal. Der Raphael schaut auch wieder gegen die Wand. Die Leute haben offensichtliche Probleme mit Wänden. Mit Wänden! Da stehen ein paar Schuhe rum. Hallo! Is da jemand? Ah, da is auf alle Fälle Tape. We found the tape. Aufmerksam jetzt. Es war aber sehr kläglicher Versuch, sich mit einer Axt versuchen zu wehren. Da geht im anderen Gebäude die Tür auf. Und da auch kurz. Da mache mer jetzt so. Da losse mer stehe. Was tut dann der Hund? Was hat dann der Hund für ein Problem? Hund, was ist? Ich muss da nur rundum schauen. Ah, chill, chill, chill. Nur die Ruhe, nur die Ruhe, Kinder. Ah, nicht gut. Nicht gut. Shh, shh, shh. Quiet, boy. We're not alone here. Erst mit dem Hund streicheln. Erst streicheln. Dann Aren't you a handsome boy? Good boy. Good boy. So. Der Verschlag war im Video aber net dran, also die Querbredel da. Birko, Jessica! Und los mit dir, Preis! Die gute alte Jessica mit dem Wurscht im Wasser. Bullet! Hund, geh bloß her, weil ich ausflipp. Da oben ist jemand. Da oben ist jemand. Ist der hie? Entschuldigung! Ich bin's, der Birger. Was sind diese geilen, dummen Fragen, weil, geht's dir gut? Und überall liegt Blut umeinander. Das schaut mir doch sehr ver... Noch mehr Foto. Creepy. Barbara. Merkt euch einmal ab in den Chat 3324. Werden wir noch brauchen, für was auch immer. Alter, Mann, der Schubladen, der braucht mir ein Löffel für, ey! Oh, was zum Lesen gefunden. Ich habe etwas vergessen. Keine Hexe oder ein Monster, sondern einen Mann. Einen Mann, der die Haut eines anderen Menschen trug. Aber Schweigen der Lämmer. Er hat mich gesehen und jetzt kommt er. Carver. Ah ja, hast du gedacht, so währenddessen der Typ, der einen anderen Menschen anhat? Ja, das ist quasi Versace Human. Hast du gedacht, oh, warte mal, also in 10 Sekunden hab ich eh verkackt, offensichtlich. Ah ja, da ist eine Schreibmaschine, die man auch fast nicht hört. Tisch, tisch, tisch. Das nennt man Natural Selection. Die Leute sind einfach dumm wie Brot. Dann gehören sie nicht anders. Dann gehören sie angezogen. So, was haben wir da? Schön, was ist das? Was ist das für ein Beutel? Da haben die Leute, ist fast so kurz vor Human Centipede, sag ich dir bloß. Wer kennt den Human Centipede? Die Frage ist eigentlich, wer kennt ihn nicht? So, die Frage ist jetzt eigentlich, was ist jetzt da? Kann man nichts machen. Kann man nichts machen. Kann man nichts machen. Die Frage ist, wie komm ich jetzt da auf? Ist die eigentliche Frage. Kommt man da überhaupt auf? Da gibt's. Okay. Ich hör schon wieder irgendein komisches Gegrunze, Alter. Bullet, wo müsst man hin? Sag mal's. Ah, ich glaub, ich weiß vielleicht, wie wir aufkommen. Schauen wir mal. Probieren wir's mal vorne über die Rutschen. Kommt man, nein, da kann man nicht. Ich hab jetzt eigentlich gedacht, ich kann da oben vielleicht rein, aber da ist auch alles zu. Heel! Wo ist denn der Hund? Der steht ja so nah da, dass ich nicht. Weiß jetzt auch nicht. Was tun wir da jetzt? Ach, das ist das Mühlenrad da draußen quasi von der Wassermühle. Ja, aber irgendwie muss ma doch da jetzt weiterkommen oder aufkommen oder so. Net? Schauen wir uns einmal nochmal das Tape an. Ich würd sagen, wir schauen uns nochmal das. Ah, wir haben eine neue Nachricht. Nachrichten, Sprachnachricht. Sie haben eine neue Sprach... Wie hör ich mir denn Sprachnachrichten an? Ich weiß nicht, wie man sich Sprachnachrichten anhört. Telefonbuch. Sprachnachricht. War das früher so? Weiß ich nicht. You have one new message. Where is he? What did you do to him? It's all because of you. I knew it. I always knew you'd. Weißt du, der Matthias schreibt, Birger, außi links und dann gleich wieder links. Links? Danke. 3, 3, 2, 4. Danke. Danke, Kinder. Danke. Das komische Radl da macht keine schönen Geräusche, das ist nix für mich. Wo ist denn der Hund? Hund! Ohne Hund geh ich nirgendwo hin. Come here, boy. Oh Gott. Oh Gott, der lebt noch. Der lebt, Alter, der lebt noch. Huh? Was? Erst bevor wir den jetzt angeiern, erst mal die Umgebung checken. Ja? Wenn jetzt nämlich da aus dem Dirndl irgend so ein Spacko einsteiert und mir das Hacki in Schädel dreht, dann ist halt dann nicht, dann gehört's mir halt auch nicht anders. Haben wir wieder bei ne, was hat er da, was? Psilochibina. What the fuck, Alter. Also er ist auf alle Fälle mit irgendeiner Scheiße. Was ist das da, Alter? Jesus. Hey, hey, can you hear me? Hey, hey, can you hear me? Some of those are defense wounds. Multiple cuts, probably a long blade. Ja, da ist der gemeine Ninja-Kämpfer ist da drin und der kommt jetzt da mit seiner Katana und schneidet mich in der Mitte auseinander. The blood's still fresh. Blood's still fresh. Ja, der Typ lebt auch noch, falls du es noch nicht checkt hast. Badly mutilated. Ja, der Mann hat kein Bein mehr. Dem fehlt einmal die Hälfte vom Wadel. Was war die? Warum? Na, komm, hau, verpiss dich bloß, wenn jetzt da auch noch irgend... What? What? How? Jesus Christ! What the fuck just happened? What? What? Phase 1 speichern. Phase 1 speichern. Und die Klo hat recht. Speichert man lieber nochmal, damit's gewiss ist. So. Erst schauen wir hier. Weißt was? Ich mein, damit wir's besser sehen, schalten wir mal die Taschenlampe ein. Da. Damit ihr gut schlafen könnt jetzt dann. Ja? Damit ihr gut schlafen könnt. Das ist wichtig. Das ist wirklich wichtig. Well, he didn't have a chance. The saw went right into the collarbone. Pulled him in and into his face. Also, von dem Sageblattl, wenn's du erwischt wirst, ich weiß nicht, was die da auseinanderschneiden, aber ich glaub, es sind Häuser. Ja, dann hast du verkackt. Das ist egal, egal wie brutal du bist. Egal. Tape. Dürfen wir uns jetzt auf Tape anschauen? Oh Gott. Drop the knife or I'll shoot you. Weiß ich jetzt. Ach, jetzt lauft die, lauft die. Jetzt lauft quasi die Mühle, aber was genau hilft mir das jetzt? Heel! Was genau hilft mir das jetzt? Vielleicht sollt ma mal in Zog eispringe. Bin mir net ganz sicher, aber vielleicht sollt ma mal in Zog eispringe. Wie kummen ma jetzt do wieder aussi? Ach, den. Hoff ich. So, was hat sich jetzt do groß geändert? Hat sich jetzt do irgendwas groß geändert? Come here. Heel! Wo is eigentlich der Hund? Ich hör ihn net einmal mehr. Du Hurensohn, lass meinen Hund in Ruhe! It's you. You killed Lanning! Did you see her? What? When you looked into their eyes, did you see her? Then where's Peter? What have you done to him? It's not time yet. He awaits. Then stop messing with me or... Or what? You kill me. Killing is always the solution, isn't it? But you're far too weak, too scared, and your hands are trembling even now. Sauber, die umdrehen. Alles klar, Ruhe. Ich mag gar net wissen, was grad passiert. Let it go. The boy will die. He has to die. Such is her will. Der ohrreidige Orchibär-Typ. Oh, jetzt zieht er uns wieder irgendwo in den Wald ei. Ich mag da nimmer sei. Ich mag doch da nimmer sei. Du kannst doch net, weiß ich net. Was hast du denn aber auch gedacht, wenn du über 5 Kilometer mit deinem Psychopathentrauma im Wald einrennst, du Trottel? Und jetzt? What are you doing here, Private? Flashbacks incoming. It was me, sir. What was? Elijah Five. I was the point man, sir. What are you trying to say, soldier? I led those men into the ambush, sir. Kriegstrauma. Hat seine Kameraden wahrscheinlich in den Tod geführt. Oder bildet er sich halt ei. Ah, waren wir gar nicht so weit weg. Was nix daran ändert, dass irgendein lettiger Typ, ein lettiger Oahebär-Mann im Wald umeinander rennt und Leut schlacht. Six dead, six grieving widows, nine orphaned children, one negligent soldier. You should have been court-martialed. I couldn't stay. Not after that. It wasn't your fault, Ellis. Wer hat das jetzt gesagt? Die Jessica. Das ist wahrscheinlich eine Frau, denke ich. Easy. So easy. Oh, you're so weak. I was weak like you once. See this knife? I remember holding it against my wrist, pressing it deeper and deeper, wanting to end it all, to silence the voices. Weak. Pathetic. I should have listened from the start. That's what set me free. You'll understand soon enough. What? He's gone. Irgendwo hab ich jetzt im Chat gelesen, der is vielleicht gar net bes. Is gar kaa so dumme Theorie vielleicht. Aber des werre mer heit nimmer auszufinden, fircht ich. Des werre mer heit leider nimmer auszufinden, fircht ich. Des Spiel is gut. Des Spiel is gut. Gefällt mer. Hab ich net damit, also ich hab schon damit gerechnet, dass es einigermaßen gut is und unterhaltend is, aber dass es so gut is, hab ich net kemme sehn, Kinder. Hab ich net kemme sehn. Ich hoff, eich gefällt's aa. Des dät mir mal interessieren. Was sagts ihr? Was is eier erster Eindruck? Ich schatz jetzt einmal, mir haben e Halbzeit. Vielleicht werre mer des nächste Mal am Montag vielleicht sogar fertig damit. Keine Ahnung. Ich glaub, 20 Kapitel oder so gibt's. Wo haben mer jetzt bei Kapitel 12? Keine Ahnung. Also ich find's gut. Ich find's sogar sehr gut. Muss ich ganz ehrlich sagen. Da hab ich net kemme sehn. Hab ich net kemme sehn. Gefällt mir gut. Wer is noch da? Da sind noch über 1000 Leute da. Ihr spinnt's total. Ihr seid, also keine Ahnung. An der Stelle ist einmal wieder eine Dankesansage nötig, glaub ich. Hoppala, hat's mer Kuppel rausgehauen, Verzeihung, das mag ich eigentlich normal net, aber das haben wir jetzt nach der Sommerpause einfach eingeführt. Mir gefällt das vor allem, wenn so schöne Cliffhanger im Spiel sind. Ich muss euch ja irgendwie anfixen, dass ihr am Montag wieder dabei seid. Net wahr? Net wahr? Der Next Gen schreibt: „Ich bin total verwirrt, allein mit dem Burm, jetzt Kriegskacke und dann“, ja, stimmt schon. Das ist schon eine sehr weirde Kacke. Irgendwie. Ja. Dere, bin grad kemme. Ja, schlechter Zeitpunkt, Lippi. Geht's Freitag weiter? Nein, Freitag gibt's keine Streams. Aber auch schon lang nimmer, das muss ich ja nimmer sagen. Was, eine Viertelstund noch bitte? Nein, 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 nein. Extrawurscht gibt's net. Es ist grad so ein schöner Cut und so ein schöner Cliffhanger. Wenn das jetzt noch länger dauert hätt, hätt ich noch ein bissel weitergespielt, aber so, mich fuchst's schon auch, so ist's net. Ich mag auch wissen, wie's weitergeht, weil's wirklich ein gutes Spiel ist. Und die Viecher han beschissen gemacht. Das hab ich noch nie in einem Spiel erlebt wie da. Brutal. Brutalst. Für alle neue Leute, die zugeschaut haben, heute das erste Mal dabei sind, ich stream immer am Montag und Mittwoch ab 8 auf die Nacht bis meistens 10, wenn es sich genau hingeht. Jetzt geht es sich halt wirklich genau auf die Minute hin. Wunderbar, weil ich es halt auch nicht übertreiben mag. Und ihr findet die vergangenen Streams bei mir im YouTube-Kanal. Ihr findet die Videos net, wenn ihr das in der Suche eingibt, Birger Livestream oder Birger Blair Witch oder sonst irgendwas, weil ich diese Videos auf nicht gelistet stell. Weil nämlich dann irgendwann, oder das war mittlerweile schon so, weil mittlerweile haben wir eh schon den, weiß ich nicht, 80. Gaming-Stream oder so, gibt jemand Birger ein und dann kommen bloß noch Gaming-Streams. Und das ist eigentlich, ja gut, mittlerweile ist mein Hauptprogramm, ja, das ist schon nicht ganz unwahr. Aber ich möchte, dass dann nur Videos kommen, die 2 Stunden lang und länger sind. Wie's mir gefällt? Wo sind die Depf? Nein, vielleicht hat der Typ wohl gehabt, keine Ahnung, ich hab nicht aufgepasst. Du? Den ersten Stream von Blair Witch find ich aber nicht. Da schauen wir jetzt noch miteinander. Birko, vergelt's Gott für deine Donations heute den ganzen Abend, du warst da öfter da, so Moment. Jetzt müssen wir erst einmal speichern. Wir haben in Kapitel 12, das dritte, was, das dritte Zeltlager. Ich weiß nicht, warum wir beim dritten Zeltlager sind, aber ist ja wurscht. Das zeig ich euch jetzt schnell. Da fragen mich so viele in jedem Stream nach über 2 Jahren: „Kannst du den Stream bitte aufladen?“ Und ich lad immer alle auf. Vielleicht hab auch ich was verkackt. Das sehen wir jetzt gleich. Jetzt pass auf, den ganzen Scheiß, den macht ma zu. So, jetzt pass auf, jetzt machen wir einfach einmal Monitoraufnahme. Blub! So, so schaut das bei mir aus. So, jetzt gebt's hier da oben in der Suche, gebt's hier einfach einmal Birger ein. Drückt man mal Birger, dann kommt das. Das ist aber, die Ergebnisse sind bei jedem anders, ja. Das ist der jetzige grad, jetzt grad Livestream. Der wird immer ganz oben angezeigt, sobald ich live bin. Gehst auf meinen Kanal, gehst auf Birger drauf, so, da bist du in meinem Kanal drin, das sind die, weil das Livestream halt jetzt grad läuft, dann gehst du ein bissel runter, dann kommen Gustl-Videos, dann kommen Kruzifix-Videos, dann kommen Grillen-Videos Un dann kimmt do Birger zockt vergangene Zockstreams. Un do, gschissene Waldhex, Blair Witch Nummer 1. Un alle vergangenen Livestreams auch. Wie vor der Sommerpause, die TFT-Session, die ganzen Landwirtschaftssimulator-Dinger, do han alle drin in dieser Playlist. Also alle Livestreams, die mit Gaming zum tor haben. Alle, die ma jemals gmocht haben. Dann, wenn du a bissel weiter oba gehst, kimmt Birger zockt alles, was ma durchzockt haben. Dann kemmen alle Spiele in einzelne Playlists drin, seitdem ma angfangt haben. Ja? Outlast 2, Resident Evil 7, Resident Evil 2, Visage, Dead Space, sechs Teile, dann Tomb Raider, das haben ma nie ganz durchgespielt. Gibt auch sechs Teile. Dann A Plague Tale. Was is das da gleich wieder? Close to the Sun. Das war net so gut, aber es hat schon passt. Was war das? Dann Layers of Fear 2 und dann Landwirtschaftssimulator acht Teile. Ich glaub, das is miteinander, han das wahrscheinlich 60 Stunden Videomaterial. Da kannst du behindert schauen, wenn du lustig bist. Und ja, da findest du das. Und wenn ich jetzt fertig bin mit dem Stream, dann landet dieser Stream als Video wieder da drin. Und sobald ma mit Blair Witch durch sind, wandert das da oba in die Playlist und dann findet ihr das. Wenn du aber herum und her gehst und nach Birger, keine Ahnung, Resident Evil suchst, dann kimmt nix. Außer a Stream von vor 5 Jahren mit 960 Aufrufe. Was schon krass is, das führt ma mal schon wieder vor Augen, wie krass eigentlich alles is. Wenn ich mir denk, so, da hab ich angefangen irgendwann und hab 960 Aufrufe, jetzt hab ich mehr Zuschauer als Aufrufe in 5 Jahren. Da sollt ma vielleicht einmal reinschauen. So. Oh, leck, Alter. Das, glaub ich, wird das erste von Anfang bis Ende Let's Play. Ich hoff, dass es einigermaßen funktioniert. Irgendwie flackert bei mir XSplit und so, oder werd ich eh mal switchen. Resident Evil 2, Revelations 2. Ah, leck, Alter. Fangen wir an. Haha. Weißt, wie ich mir vorkomm? Als tät ich em Drachenlord beim Streamen zuschauen, wenn ich mir da zuschau. Es erklärt vielleicht einiges, warum damals keiner zugeschaut hat. Aber schauen wir mal. Da hat auch keiner zugeschaut, also da war kein Publikum da. Ja, ich glaub, ich bin erst mal für einfach. Jawohl. Ich hab's natürlich vorher schon mal kurz ausprobiert und Da hab ich keinen Bart. Alter, wie schau ich aus? Ich weiß überhaupt nicht, um was das geht, außer natürlich um Zombies. Ich muss, warte, Special Time, Special Time, jetzt pass auf. Jetzt pass auf. Ich kann's nicht größer machen. Das ist schlimm, schlimm. Tu das weg. Tu das weg. Tu das weg. Was ist das? Was ist das? Tu das weg. Ah! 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 So. Ja, furchtbar. Furchtbar! Ciao, Berg is not amused. Ja, das kann ich verstehen. Das kann ich verstehen. Kann ich verstehen. Da hau ich mir gleich selber die Prügel aus, du. Da hau ich mir die Prügel aus! So. Freunde der Sonne, herzlichen Dank fürs Zuschauen wie jedes Mal. Mir sehen wir uns spätestens am Montag. In der Zwischenzeit muss ich mich um so eine seltsame Pizza kümmern. Ich hoff, dass ich's früh noch schaff, ob ich beziehungsweise überhaupt schaff, aber das is mal wieder eine Runde Blären wert. Schauen wir mal. Vielleicht fällt mir irgendwas ein, wenn ja, toll, wenn nicht, nicht. Dann sehen wir uns am Montag und wir spielen mal Blair Witch weiter. Wenn wir mit Blair Witch fertig sind, geht's mit Man of Medan weiter. So, Freunde, vielen herzlichen Dank, vielen Dank für alle neue Mitglieder, für alle Alten, danke an die Mods fürs Sauberhalten vom Chat, danke für eure Beteiligung, danke fürs Zuschauen, danke fürs Liken, wenn's dir gefallen hat, lasst uns nochmal schnell einen Daumen da, falls du es noch nicht da hast. Dann wünsche ich euch eine gute Nacht. Ich freue mich auf Montag spätestens, weil ich auch wissen möchte, wie es weitergeht, weil das Spiel verdammt gut ist, gefällt mir gut. Und dann tät ich sagen, schleicht euch ins Bett, schlaft's gut, schönes Wochenende vorab. Das war's. Und jetzt haut's euch rein, verdammte Scheiße. Dankeschön, pfiat euch, habe. Achtung, Babyelefant. Habe die Ehre.